Hallo zusammen, willkommen bei Klasse Deutsch. In diesem Video lernen wir etwas ganz Wichtiges, das Verb in der deutschen Sprache. Das ist das zweite Video in unserer kompletten deutschen Grammatikreihe. Wenn ihr das erste Video noch nicht gesehen habt, schaut es euch danach gerne an. Bitte abonniert diesen Kanal und aktiviert die Glocke, damit ihr kein Video verpasst. Also, los geht's! Wie ihr wisst, sind Verben ein sehr wichtiger Teil eines Satzes. Im Deutschen steht ein Verb oft im Infinitiv, also in der Grundform. Die meisten Verben enden im Infinitiv auf n, zum Beispiel haben, machen. Wenn wir ein Verb im Satz benutzen möchten, müssen wir es konjugieren, also an das Subjekt anpassen. Dafür brauchen wir die Personalpronomen, die wir im letzten Video gelernt haben. Regelmäßige und unregelmäßige Verben. Es gibt im Deutschen zwei Arten von Verben. Regelmäßige Verben, sie folgen festen Regeln. Unregelmäßige Verben, sie ändern sich unregelmäßig. In diesem Video sprechen wir nur über die regelmäßigen Verben. Die unregelmäßigen Verben kommen im nächsten Video. Wie konjugiert man ein regelmäßiges Verb? Beispiel, machen. Zuerst nimmt man n am Ende weg, mach. Dann fügt man die passenden Endungen hinzu. Personalpronomenendung Beispiel. Ich mache, du machst, er, sie, es macht, wir machen, ihr macht, sie machen. Noch ein Beispiel, das Verb fliegen. Ich fliege, du fliegst, er, sie, es fliegt. Wir fliegen, ihr fliegt, sie fliegen. Kleine Übung, jetzt seid ihr dran. Konjugiert bitte das Verb kaufen, schreibt es auf oder sprecht es laut. Danach machen wir es gemeinsam. Ich kaufe. Du kaufst. Er, sie, es kauft. Wir kaufen. Ihr kauft. Sie kaufen. Das war's für heute. Jetzt kennt ihr die Regel für regelmäßige Verben im Deutschen. Im nächsten Video machen wir weiter mit den unregelmäßigen Verben. Danke fürs Zuschauen. Vergesst nicht, zu abonnieren, das Video zu liken und gerne einen Kommentar zu schreiben. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.